Box the Box. Box the Box. Bavarians 3,5 Prozent Blinklicht. Das kann blinken und leuchten. Box the Box. Box the Box. Bavarians 3,5 Prozent Blinklicht. Das kann blinken und leuchten. Unbox, box the box. Unbox, box. Bavarians 3,5 Prozent Blinklicht. Das kann blinken und leuchten. Es blinkt, es leuchtet, es strahlt ganz hell. Unbox, box the box. Unbox, box. Bavarians 3,5 Prozent Blinklicht. Das kann blinken und leuchten. Unbox, box the box. Unbox, box. Läuft. Läuft. Hi, grüß euch, servus und habe die Ehre. Beim letzten Livestream war ja das Thema, da ist die Kamera, gell? Hi, grüß euch, servus und habe die Ehre. Sie sagt nichts. Na. Hi, grüß euch, servus und habe die Ehre. Beim letzten Livestream war ja das Thema, jetzt schrei ich wieder so laut, gell? Immer wenn ich nicht aufnehme, schrei ich so laut. Und dann ist der Ton übersteuert. Die Verkehrssicherung, wenn wir da irgendwo draußen stehen und da gerade unsere Drohnenflüge machen in der Nacht, haben wir gesagt, so Blinklichter, wir haben einen guten Tipp gekriegt, beim Action wird's ein tolles Angebot geben. Wir waren dann beim Action, gell? Ja. Aber leider beim Action in Traunreut hat es nicht gegeben. Deswegen hat die Dani was bestellt, und zwar vom Lamperlmartl. Vom Lamperlmartl. Vom Lamperlmartl. Also auf Deutsch vom LED-Martin. Und da darf man euch zeigen, was wir da bestellt haben, und da wir einfach auspacken. So, die Dani kriegt das Messer und wird das da auspacken. Ja, viel Spaß. Also jetzt viel Spaß. Letztes Mal hab ich mir in meine Wampe neigeschnitten beim Auspacken. Echt jetzt? Ja. Wieso das? Ja, weil ich abgerutscht bin. Das hab ich auch noch. Ja, genau. Das erklärst du mal der Presse. Ja. Tod beim Auspacken. Beim Auspacken. Magst du in die verschneiden schon, ne? Oder? Ich glaub nicht. Glaubst nicht, oder schneiden wir einfach mal durch? Ja, wir schneiden durch, die Rechnung kann ich runterladen. Bitte schön. Also, wir haben jetzt da bestellt beim Lamperl-Martin, beim Lamperl-Martl, eine LED- Also, wir haben nichts gekriegt. Warnblinkleuchte, zwei Stück. Oh, wir haben nichts bekommen. Immer noch nichts. Immer noch leer, scheiße. Hauptsach Papier. Speedy-Man. Oh, jetzt bin ich gespannt. Also der hat alles an Lampen, das ist irre, müsst ihr mal vorbeischauen. Der Lion. Oh, okay. Ui. Zwei Stück haben wir davon. Packen wir mal aus. Schau mal, wow, ist sogar geprüft. Könnt ihr das erkennen? ADR geprüft. Jeder Lastwagenfahrer, der Gefahrgut gefahren hat, weiß, was das ist. GDVSE geprüft. Das ist, wenn du Gefahrgüter fährst, musst du Lampen mitnehmen zur Unfallstellenabsicherung. Und die sind sogar dafür zugelassen. Das ist irre, weil die sind normalerweise richtig sündhaft teuer. Das ist ja krass, gell? Was hat jetzt eine gekostet? 20 Euro oder sowas? 16? 16 Euro? Ich weiß nicht mehr. Ja, es ist schon windiges Plastik auch, gell? Also wenn du jetzt da ein bisschen zu weit auseinander tust in der Schnelle im Dunkeln, glaube ich, kann schon sein, dass du einen Plastikhaxen abbrichst. Also ohne Batterien wiegen die jetzt einmal gar nichts. So, die Batterien sind anscheinend da drin. Das sind wahrscheinlich so Clips da hinten. Ah ja. Wo man sich ganz gut die Fingernägel kaputt machen kann. Okay. Dass wir keine haben. So. So schauen die innen aus. Also wirklich ganz windig. Ganz windig Batterien. So. Jetzt haben wir so große Batterien gar nicht. Und LED-Licht. So, die Dani schaut jetzt immer so Batterien an. Haben wir so was? Nein, so große Batterien hab ich nicht. Da kehren die richtig fetten rein, gell? Die. So, die Dani und ich sind jetzt schnell Gassi. Und jetzt gehen wir das schnell ausprobieren. Ich zeig eich das nochmal schnell. Also da hinten haben wir Aus, Dauerlicht und Blinklicht. Ist jetzt schon bissel dunkel, aber schauen wir mal, wie gut die leuchtet. Jetzt schick ich die Dani vor und dann gucken wir mal. Ja, genau, geh du vor. Ich kann nicht immer so viel. Ah! Mistmuckern. Also die Mückenplage das Jahr. Ich glaub, jetzt haben mich bestimmt wieder 20 Muckern gestochen. Schalt's mal ein. Also jetzt ist die Dani ungefähr 10 Meter weg. Also das Ding. Boah. Geh noch weiter. Ja, das reicht vollkommen, gell? Machen wir mal Dauerlicht an. Ja. Ja, sieht man jetzt gar nicht so schön im Dunkeln, gell? Ja. Dankeschön. So, also blinken tut's, macht genau das, was soll vom Lamperlmattel, gell? Genau, ja. Jetzt hast du kein Mikrofon mit, gell? Aber die Muckern fressen uns. Also, so ein Tipp für jeden Autofahrer, schmeißt euch so ein Ding rein. Das kostet, was hat das kostet, 20 Euro oder so, gell? Ich glaub, schon mit Versand, ja. Ich werd einmal wegen der Rechnung fragen. Weil es ist immerhin besser wie so ein blödes Warndreieck. Also jetzt auf der sicheren Seite. Ihr könnt es vor das Auto hinstellen, hinter das Auto. Wir haben jetzt zwei, also zwei vorm Auto und hinterm Auto. Und da kommen die Mücken her. Mühlbach. Mühlbach, Mühlbach, okay. Oh, ganz schrecklich. Also es macht keinen Spaß. Sag ich nur zur Dani, soll ich eine lange Hose anziehen oder kurze? Ja, wenn wir die Runde gehen, reicht eine kurze. Alles klar. Ja, die stehen dir auf der Glatzen. Ja. Nicht am Haxen. Also wenn schon nicht so lange Hosen auf der Glatzen drauf. Ich find mein Käppi nimmer. Aber bei Mücken mit kurz geschorene Haar, richtig scheiße. Ey, Box.